Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 26. August Hungert dein Feind, so speise ihn mit Brot. Dürstet ihn, so tränke ihn mit Wasser. Sprüche 25, Vers 21 Wie, das steht schon im Alten Testament? Da wird also schon gesagt, liebe deinen Feind? Ja, das ist von Anfang an der Wille Gottes für diese gefallene Welt. Aber steht denn im Alten Testament nicht der Satz, Auge um Auge, Zahn um Zahn? Richtig, auch das steht im Alten Testament und dabei ist die Rede vom Recht, das in jedem Volke regieren muss. Es ist schlimm, wenn das Recht gebeugt wird, dass man mit dem Propheten Habakuk klagen muss. Es geht Gewalt vor Recht. Darum ist das Gesetz ohnmächtig und keine rechte Sache kann gewinnen. Unser Gott wacht über dem Recht, darum heißt es bei Propheten Jesaja. Ziehen muss durch Recht erlöst werden. Darum streicht Gott unsere Schuld nicht einfach aus, sondern richtet sie an unseren Bürgen, an Jesus. Recht bleibt Recht, gerade in der Bibel. Aber, und damit sind wir bei unserem Textort, in unserem Leben sollen wir nicht Richter spielen. Wir dürfen lieben, nicht nur unsere Freunde, sondern sogar unsere Feinde. Seitdem Jesus für seine Feinde gestorben ist, dürfen wir schrankenlos lieben. Seitdem Jesus gestorben ist, sind wir nicht mehr zu der Qual verurteilt, zu hassen und uns zu rächen. Niederlieben dürfen wir alle Feindschaft. Das gehört zu der gewaltigen Befreiung, die uns durch den Tod Jesus geschenkt worden ist. Der Teufel verpflichtet uns zum Hass, zur Vergeltung, zur Feindschaft. Jesus aber lehrt uns, alle Feindschaft unter seinem Kreuz abzulegen. Nun ist der Weg frei zum Lieben. Herr, vergib uns unsere alte, böse Art. Lehre uns zu sein, wie du bist. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Dankeschön. Dankeschön.